Sühne Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, ersitze recht in Gottes des Allmächtigen Vaters, Von dort wird er kommen, zu Richtern die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Geh in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die Hoffnung stärke. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns die göttliche Liebe entzündet. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, der für uns Blut geschwitzt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Versöhnung für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war am Anfang so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Ewiger Vater durch das schmerzvolle und unbefleckte Herz Mariens opfern wir das kostbare Blut und die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf um die Wunden unserer Seele zu heilen mein Jesus Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen mein Jesus Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deiner heiligen Wunden um des kostbaren Blutes willen mein Jesus Verzeihung und Barmherzigkeit durch die Verdienste deiner heiligen Wunden Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste, deine heiligen Wunden und des kostbaren Blutes. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wenn Jesus uns frei macht, dann werden wir wirklich frei. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen Rosenkranz der Einheit Bleibt in meiner Liebe Johannes 15, 9-12 Mein himmlischer Vater, durch deinen Sohn Jesus Christus Durch unseren König der Barmherzigkeit Sende uns deinen Heiligen Geist Öffne unser Herz in deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen im Glauben, im Frieden, in Liebe Auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria Unsere Königin der Barmherzigkeit Um in dir und mit dir eins zu bleiben In deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen Um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen Um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen Um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen Um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen Um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen Um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen Um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen Um in dir eins zu sein In deiner großen Barmherzigkeit Verzeihe uns unsere Sünden Heile unsere Schwächen Erneuere unsere Herzen Um in dir eins zu sein Ehre sei dem Vater Und dem Sohn Und dem Heiligen Geist Dies war im Anfang So auch jetzt Und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bitte für uns Die wir unsere Zuflucht Zudür nehmen Mutter rette uns Durch die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Mutter rette uns Durch die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Höre Israel, unser Herr und Gott ist der einzige Gott. Unser Herr Jesus Christus, erhöre unser Gebet. Wir bitten dich, hilf der ganzen Welt, dich zu erkennen, zu ehren und zu lieben. Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, steh uns bei. Bitte für uns Sünde. Ihr Allerheiligen, besonders ihr Heilige unserer Heimat, alle Engel und Heiligen, steht uns bei. Bitte für uns. Heilige Erzange Michael, kämpfe für uns. Gnadenreiches Jesulein, Kleinkönig der heiligen Liebe. Erbarme dich, unser Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Also, Often. Verwilege alle Menschen gab und sieben, eine impose. Bitte für wahnsinn. Der Schasendrangige Jesus Christus. Kampfer ist über whatsELEN. Bei was er schade sind wir immer wieder an, bevor wir noch etwas zu halten. Be bandieren wir auch woher. behaviors,楽�